Habe die Ehre un schee, dass du do satst zu Minecraft. So, jetzt semmer mir do mal ausbuddeln. So. Ja, spielen mer e bissel nochladen, merk ich grad. Net alles so dumm klar, aber es wird. So. Was ist denn jetzt los? Ne? Was dann? Jetzt wieder so krasse Einbrüche, das versteh ich wieder net. Nichts geht net. Gar nix. Dann haben wir erst wieder Einbrüche. Und dann haben wir es Musik lauter. Ja, du machst schon leiser, dass leiser ist und dann haben wir das nächste Lied ultra laut. Echt, sowas nervt einfach. Was mir grad noch so eingefallen ist. Ich weiß ja net, man kann zwar in dem Büchel e paar Sachen nachschauen, aber da steht halt net wirklich drin, was, wie, wo, wenn du jetzt irgendwie da abschließen möchtest. Du kannst da ME abschließen, super toll. Das kannst du mit den anderen Tor ja. Aber dass man da irgendwie so, das gibt's ja net, warum ist so laggy? So, ich. Ja, Wochenende ist wieder gleich vorbei, gell? Das ist belastend. Aber Zeit vergeht irgendwie nix die ganze Zeit. Und ja. Ihr könnt mal gerne mal reinschauen, was wir jetzt dann noch so machen so können. Anzahlen. Oder vielleicht zum als nächstes einfach mal wieder ein bisschen erkunden gehen. Das war natürlich auch eine Option. Aber mein Ding ist halt immer, wenn ich nix zum wirklich Suchen hab, was ich jetzt wirklich brauch, macht's halt net viel Sinn, dass ich da jetzt halt rumgurk irgendwo. Ja, warum soll ich's dann tun, ne? Außerdem, wieso ich mich das frag mit die Ding, mit wie ich vielleicht Sachen, die wo net reinpassen, abschließen kann oder außerlaufen lassen kann, weil ich weiß ja net, wie viel der eine Ding da einkontrollieren kann, wie viel Teile der da reintun kann. Weißt du, wie ich mein? Also wie viel Drawer der kontrollieren kann oder zuweisen kann oder steuern kann. Wie auch immer. Okay, okay. Was, ja, das ist echt ein bisschen laggy, ne? Versteh gar nicht, warum. Das ist immer, wenn ich mal so wirklich mehr oder weniger dringend irgendwie aufnehmen möcht, oder muss, schon fast, dann spinnt's auf einmal. Das ist ganz komisch. Als tät der PC das wissen, dann so, oh, heut mag ich aber net. Er blockiert den ganzen Arbeitsspeicher. Das ist nämlich schon komisch manchmal. So. Jetzt haben wir zwei gleich durch im Buddeln da. Dann müssen wir gleich mal wieder Drawer bauen. Und da weiterkommen. So. So. Dick, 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 dick. Dann sin wir erstmal wieder fertig mit dem Dingens. Dann braucht man Treppen, ne? Steinziegeltreppen brauchen wir. Ah, der steht irgendwo da hinten, ne? Wo steht der allweil noch? Ich schau dann nochmal wege Ding. Ich weiß ehrlich gesagt aa nicht, wo die Katz herkommt. So was ich überhaupt nicht versteh. Weil vielleicht han einfach nur Dorfbewohner, oder? Das kann sei. Dass die aa nicht gespawnt han. Das weiß ich aber nicht. Bim, bim, bim. Okay. Is echt irgendwie komisch laggy halt. Versteh das nicht. Mit Shader aus, tut mir jetzt echt mir leid grad. Weil das Problem is ja nicht, dass dann Shader das ausmachen, sondern dass mit Shader trotzdem die ganze Zeit drop, auf, drop, auf, drop, auf. Mir geht's ja bloß drum, dass ich mal wieder ein bissel Anscheinend gibt's irgendein Problem in Minecraft. So, das kommt weg. Dann kommt das her. Genau. Ich bin schon kurz davor, dass ich ohne Shader spiel. Schubladenverbinder. Okay, dann müssen wir den ganzen Stoß auch in die Kiste nochmal, oder? Zum Einsortieren. Ja, ohne Shader schaut das gut aus, ne? Zwar nicht ganz so gut, aber gibt schon schlechtere Sachen. Das, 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 das. Das. Genau. Dann gehen wir mal kurz ins Bett rauf. Gehen wir mal ins Bett rauf. So. Können alle mal weg da hinten. So. Dann holen wir uns das Holz wieder. Jetzt einfach mal alles mit, was wir da haben. Also das machen wir mal nur Kisten. Zwar nicht reichen, aber Sehr wurscht. Gut. 32. So. So. So, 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 so. Bim, bim. Okay. Also mit 32 kann ich zwei sowas machen. Nicht so gut mitmachen. Aber ein bissel mehr aus wie das. So, zu wenig Holz. Nee. So, ja. Jetzt hammer wirklich zu wenig Holz. Das is unglaublich. Du brauchst emol Holz un dann hast zu wenig. Bim, bim. So, daher. Oh, daher. Ich versteh echt net, warum's teilweis so laggy is. Macht überhaupt keinen Sinn net. Das macht echt überhaupt keinen Sinn net. So. Brauch jetzt mal mindestens nur e Stack, das is das Problem. Mit einem Stack kann ich 16 Dinger machen. Und wenn ich kein anderes Holz mehr hab, kann ich auch bloß noch 16 machen. Ey, das is wieder so blöd, gell. Müssen wir jetzt dann echt Holzfarm bauen irgendwie. Aber die Frage is halt, wohin, ne? Das is halt das. Das is halt das Problem. Ich weiß halt net, wo mer's hinbauen sollen. Weil die is halt schon echt groß dann. Na, ich hab bloß noch 16 zum Bauen. Das hab ich jetzt natürlich nimmer gewusst. Aber is wurscht. Dann gehen wir jetzt zurück und dun mer die mal setzen. Ich hoff, dass das jetzt reicht. Hoppa. 48. Ja, vor allem, es is ja nichts, was unten einsortiert wird. Das is ja auch net. Ich tät ja verstehen, wenn da irgendwie was rumlaufen tät, was einsortiert wird, wird's aber net. Das is ja das. So. Man kann natürlich irgendwie so Zwischenebene einbauen. Dass man dann da irgendwie sagt, so, jo, ich hab keine Treppen dabei. Jo, da mach ich jetzt die Treppen her. Das kannst du natürlich machen. Okay, da is nix drin. Jetzt brauchen wir nur diese Verbinder. Geht oder net? Jetzt brauchen wir dazu Werkbank. Ich glaub, das, ich weiß gar net, ob's jetzt klar kann. Genau, ne? Genau. So, jetzt is nur die Frage. Weil dann irgendwie da oben gehe oder so. Das is nur die Frage. Das da dann machen. Wenn ich Punkt, der wo angeschlossen wird. Da muss er leider irgendwie in den Trichter reinlaufen. So. Ja, Trichter her. Geht das? Kann ich so dran machen. Eigentlich ziemlich nah vorne, gell? Jetzt hat er sortiert, hey. So, das wird nicht wieder verbinden, gell? Ich glaube, uns zwei drin. Jo. Einfach dort müssen. Boah, ey. Geht es jetzt so komisch schlecht? Oh. Puh. Ja, ganz kurz was trinken. So, und bin wieder zurück. Aber das hat jetzt sein müssen. Also ganz, ganz komisch war das. Da hab ich kein Ding dabei, gell? Bis dahin. Bam. Ah ja, stimmt. Da war ja was. Kann die ja nicht auch noch das setzen. Kann das so machen. Dann reguliert der Trichter, wie die Fließgeschwindigkeit ist. Nicht das Rohr. Ich kann sagen, 3 mal 7. 21, 42, 42, 84. 84. 105 pro Seite. 105. Ja gut, dann. Also, ich weiß jetzt nicht, was da. Warte mal, was man nicht ein darf. Oder ein sollten vielleicht nicht. Ist jetzt nix. Das jetzt einfach mal einsortieren lassen. Die können wir dann ja immer noch aussortieren. Es ist ja nicht so viel drin im Moment. Ich kann vielleicht nicht rein, ne? Aber was? Vielleicht schaff ich's noch, ich kann das meiste vom Stor aus, oder? Schaut so aus. Ja, das ist ja wieder typisch, gell? Ja, bin mal gespannt. Also, was halt immer schon Dabei, man merkt halt schon, dass die Storage Drawer schon sehr viel mehr ausgereift und entwickelt han. Weil die zeigen da einfach so viel an. Die zeigen da an, wie viel Stacks das drin is. Die zeigen da an, wie viel Ding das drin is. Die zeigen da alles so. Und die zeigen da halt noch net alles so, weil die halt einfach gar net so den Entwicklungsstand haben. Als wie die ganzen Sachen da. Da kommt jetzt dann alles runner, was keinen Platz herum hat. Das is natürlich auch schon mal gut. Das is halt jetzt net so sortiert dann, aber is halt so. Dann müssen wir mal schauen. Schienen. Lauter so Zeug. Da jetzt einfach mal alles rein, was wir haben. Punkt 1, ich möcht jetzt schon mal irgendwo da jetzt einmal Kisten herbauen, wo wir leichter Zugang haben zum ganzen Ding. Ja, das is ja so nervig. Müssen wir doch da noch irgendwie einen Anschluss machen können, dass wir da runner können. Jo. Machen wir von da hin. Oder? Oder na. Hey, also da müsste die eigentlich, aber die können wir weg da. Oder jetzt da eh net. Dann. Das is wieder so typisch, gell? Lauter Zeug dabei hab. Wie eigentlich irgendwie auch so da müsste. Ich da jetzt einfach mal. Jetzt einfach mal das da anschließen. Aber jetzt ziehen wir erstmal da einen normalen Block auf, ey. Dass net das passiert, was grad passiert is. So. Dann geht's nach unten. Und wie schließt man das da an? Oh shit. Das war ja so ein Grund, warum das da eigentlich weg muss, ne? Ah, das. Falsch. Du kannst da einfach alles rein da, was du hast. Das. Jetzt muss ich natürlich erstmal durch zwei Wasserebenen durch, bis es dann unten ankommt. Aber dann sollte es eigentlich easy cheesy laufen. Punkt 2 können wir dann herum natürlich auch noch was rein da. Dass wir das nochmal rauskriegen. Fässer, Raum-Upgrade, Rohre, Birkenholz, das. Das können wir auch, das, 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 das. Alles, was du irgendwie auch stacken kannst. Außer die Filter. Die kauft man nicht ein. Die, das, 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 das. Ja, die darf man nicht weg, oder? Nee, damit. So, was haben wir denn da noch? Das, der Maui. Dieses Schilderzeug. Das Problem ist halt bei diesen Kupferblöcken, dass es dann wirklich jede Version wieder gibt. Zwischen nur unbenutzt, nagelneier Ding und dann sonst was. So. Zwei, eins. Also so Sachen drin. Das kann man auch stacken. Des kemmer, des kemmer, des. Unheilvolle Banner kannt ma natürlich aa do. So. Des dauert jetzt e bissel do, gell? Kemmer nochmol schauen, was do so rum is, was do noch. Des kemmer aa widder. Ey, was so für verschiedene Sandstein do schun widder hab. So. Zwei, eins. Okay. Checken ma mol Shadow nochmol ei. Dass des widder hübsch ausschaut. Dann schauen ma nochmol owi, wie des Ganze ausschaut. Inzwischen misst ja schun einiges unten nochkomme sei vun Ding do. Ich muss einfach noch owi. Genau. Genau, genau. Ja, die Frage is, wenn des do voll is, ob der dann des aa steuern kann. Weil des war natürlich dann der Punkt, wo ich mir net sicher bin. Ja, do werd jetzt einfach sehr viel Ding drin sei, gell. Nein. Net. Darf den net zugreifen. Ja, es kummt einfach die ganze Zeit. Ja gut. Dann lass ich des mol e bissel durchlaufen. Mir sehn uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.